Wenn Gott nicht zu ihm was gesagt hätte, quel que soit mukombo wana ya Corneille, egal wie der Name von Cornelius war, il n'allait pas partir. er wäre nicht gegangen. Ce qui nzamba lobaki na été, il n'allait pas partir. Wenn Gott nicht gesagt hätte, er wäre nicht Mais il est gegangen. parti Aber er ist gegangen, parce que Dieu l'a parlé. weil Gott hat zu ihm gesprochen. Et un dernier verset, Ésaïe 30. Wir lesen einen letzten Vers in Jesaja, Ésaïe 30, Kapitel 30, verset 1. Vers 1, Qu'est-ce que la Bible dit pour clôturer? zu beenden. Deklan, würdest du nochmal den... Ja, das ist Jesaja 30, Vers 1. Ésaïe 30. Je me lève, Moutoumora Tangango. Ésaïe 30, chapitre 1 à 3. Moutoumora Tangango. Ich möchte, dass das jemand vorliest in Jesaja 30, Vers 1 bis 3. La dernière verset. Das ist unser letzter Vers. Ich lese im Namen Jesus. Amen. Jesaja 30, Vers 1. Weh, denn widerspenstige Kinder Bis stricken 3. her. Weiter, bis 3. Okay. Welche Pläne ausführen, die nicht von mir stammen und Bündnisse abschließen ohne meinem Geist und so Sünde auf Sünde häufen, die sich aufmachen, um nach Ägypten zu ziehen, aber mich fragen sie nicht um Rat, um sich unter den Schutz des Pharao zu fürchten und Zuflucht zu suchen im Schatten Ägyptens. Aber der Schutz des Pharao wird euch zu Schande werden und die Zuflucht unter den Schatten Ägyptens zu Schmach. Amen. Amen. Malheur aux enfants rebelles qui prennent des résolutions sans moi. Wehe den widerspenstigen Kindern, welche Pläne ausführen, die nicht von mir stammen. Prophète azolela. Nzamba azolela à travers prophète. Hier weint Gott durch seinen Propheten. Mawa. Traurig Nabino ba rebelle. für die Rebellen. Bozo sala makambo sans ma parole. Ihr macht Dinge ohne mich zu befragen oder ohne meinen Qui prennent Rat. des résolutions, donc bazo ba décision sans la parole. Die Entscheidungen treffen ohne mein Wort. Mawa nabino. Traurig für euch. Bozo ba décision sans ma parole. Die ihr Entscheidungen trifft oder Pläne Est-ce ausführt ohne que mich. décision zui nzamba zana kati? Die Entscheidung, die du getroffen hast, ist Gott darin? Nzambe loba na nzambe zana kati décision. Ist das Wort Gottes in deiner Entscheidung? Est-ce que nzamba zo gagner loko na kati? Hat Gott etwas mit deiner Entscheidung zu tun? Abi mawa ba osala ba alliance sans ma volonté. Gott sagt, die machen Pläne ohne meinen Willen. Est-ce que ba alliance zo sala na batu volonté nzamba zana kati? Die Verbindungen, die du mit den Menschen machst, ist Gott darin? Poka osala ba camarade bele? Nur damit du viele Freunde hast, Poka osala ba connaissance bele? damit du viele Abi Bekanntschaften hast. mawa. Und Gott sagt, es ist traurig. Bosala ba alliance sans volonté na Ihr ngai. macht Dinge ohne meinen Willen. Abi bazo ba mawa bozo quitter en Égypte sans me consulter. Und Gott sagt, es ist traurig, weil ihr macht euch auf nach Ägypten und ihr fragt mich nicht um Rat. Ozo lukali sungi na mukili sans otuna nzambe. Du suchst nach Hilfe in der Welt, ohne Gott zu fragen. Toi lobi, la protection de Pharaon sera pour vous une honte. Lisu ko batela ma ozo lukaba o batela mananzela nanzela na yomo koto nanzela mukili et que vous allez pas na yo et ko batela ma ya pamba. Und in Vers 3 heißt es, aber der Schutz des Pharaos wird euch zur Schande werden. Es wird umsonst sein. C'est très important mes frères. Das war sehr wichtig. Toza exposé na bitumba mingi parce que nous mettons loin la parole du Seigneur. Wir sind auch viele Kämpfen ausgesetzt. Einerseits auch, weil wir das Wort Gottes nicht leben und das weit von uns ist. Parce que nous décidons beaucoup sans la parole. Weil wir auch vieles entscheiden, ohne Gott zu befragen oder ohne sein Wort. Tocha parole musika to décider bisomo. Wir entscheiden selbst und legen das Wort von uns entfernt. C'est ça le problème. Und das ist das Problem. Toza la alliance sans la parole, sans Dieu. Wir gehen Verbindungen ein oder Kontakten ohne Gott. Il y a que la parole du Seigneur pour te sortir. Es gibt nur das Wort Gottes, das dich rausholen kann aus der Löwengrube. La parole te suivra partout, même Weil quand das tu Wort es il te wird dich suit. überall folgen, auch in der Löwengrube. Abina oko banga te.
Gott sagt, hab keine Angst. oyikaki mpi kopamba te, Du bist nicht umsonst standhaft geblieben. kobanga te, Hab keine Angst. odefandaki nga pamba Du te, hast mich verteidigt. obundeli nga pamba te. Du hast nicht umsonst für mich C'est la gekämpft. parole qui te dira comme ça na kati ya libulu ya In der balion. Löwengrube wird das Wort zu dir kommen. Abi kobanga te, Hab keine Angst. na kobimiso na Ich libulu ya werde balion. dich hier rausholen. Alléluia. Amen. Kobanga te. Hab keine Angst. Il y a que la parole Nur das Wort, qui a suivi Daniel na kati ya libulu. das dem Daniel gefolgt ist in der Löwengrube. Nayebisi ye bakozala calme. Und er sagte, sei ruhig. Kobanga te. Hab keine Angst. Yo odefendre nga pamba Du te. hast mich nicht umsonst verteidigt. Nakolakisa yo. Ich werde es dir zeigen. Et Dieu akangi munoko. Und Gott hat den Mund zugehalten. Akangi munoko ya nani? Akangi munoko ya lion. Vom Löwen. Il y a que la parole qui te suivra partout. Nur das Wort kann dir überall folgen. Tina kati ya libulu. Bis in der Löwengrube. Il y a que la parole Nur das Wort qui te suivra partout. kann dich überall folgen. Mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister, j'aimerais qu'on puisse donner encore une fois de plus une parole de choix à la parole de Dieu dans nos cœurs, ich möchte, dass wir wirklich ein Wort des Wahls in unsere Herzen aussprechen. dans nos maisons, Für unser Haus, dans nos vies. in unser Leben. La parole te suivra partout. Und das Wort wird dich überall folgen. Ata bisika mutu akolanda yo te, Da, wo kein Mensch dich folgen kann, la parole te suivra. wird das Wort dir folgen. Même là où l'homme ne te suivra pas, Da, la wo kein parole te Mensch suivra. hinkommen kann, wird das Wort dir folgen. Nzeo moko yemambi azoloba olandinga tiawa, olandinga tiawa, olandinga tiawa. Es gibt ein Lied von einem Sänger, der sagt, du hast mich bis hier sogar gefolgt. Bis hier hast du mir gefolgt. Bis hier hast du mir gefolgt. Olandinga tiawa. Und er sagt, bis hier hast du mir sogar gefolgt. Ata na kata piaka alandi yo ntina kata piaka wana naza wana. Auch in deinen Nöten sogar, da hat er dir gefolgt. Ata na kati ya bakomba alandi yo ti aza na kati. Sogar in deine tiefsten Kämpfe hat er dir gefolgt. Il est là. Er ist da. Il y a que la parole qui te suivra partout. Das Wort wird dich überall folgen. À Orlando partout. Er wird dich überall folgen, Mes frères dans le Seigneur. liebe Geschwister. C'est pourquoi Pierre avait compris la Und Petrus grandeur hatte de la wirklich parole. diese Tiefe dieses Wortes verstanden. Il n'a pas été Er war nicht intimidé beeinflusst par le nom wegen dem de Namen Corneille. von Cornelius. Le loba ko no premier ministre na besoin na yo. Wenn man heute zu dir kommt und sagt, der Premierminister sucht nach dir, Hein? Papa Gianni azawana? Asabimi? der ist schon weg, d'accord. der Bruder Pour Gianni. Angleterre abimi. Baya ko biso que non reine Angleterre na besoin atindi le délégation na besoin na fa azana besoin na yo. Wenn man sagt, ja, die Queen Elizabeth hat eine Delegation geschickt und sie lässt sich rufen, Le baya ko biso que te roi bata Suède bazana na zomona bino. Baya sebno que te roi Suède atindi batu na ndako. oder der König von Schweden Tukazana besoin na bino. schickt eine Delegation, weil er euch rufen lässt, Biso bat Allemagne. oder bei uns in Deutschland, Délégation yé te kansler donc premier ministre Merkel azana besoin na atindi lo oder batu. man sagt zu uns, die Kanzlerin Merkel lässt euch rufen Ba voiture to libana ba délégation und na ba draußen ist eine ganze sécurité. Delegation mit Security. Olobani. Was wirst du sagen? Olata veste mbang olati nini. Vielleicht wirst du dich schnell umziehen OK. und wirst gehen. Ah, ça n'a besoin na donc tamso ako matsanga ko pesanga musala kitoko ko sala ngabo ya changer Ja, vie na die nga. suchen nach mir, die lassen mich rufen, ich gehe mal, vielleicht werde ich erhoben oder irgendwas. Pierre n'a pas été impressionné Aber Petrus, der war nicht davon beeindruckt. par cet officier. Nicht durch diesen Offizier. Ce qui l'impressionnait, Was ihn beeindruckt c'est la hat, parole. das Wort. C'est la parole de Dieu qui l'impressionnait. Das Wort Gottes hat ihn Un beeindruckt. enfant de Dieu Ein Kind Gottes. ne peut être impressionné que par la parole. Ein Kind Gottes sollte oder könnte nur von dem Wort Gottes. Tika te moloba na nzambe kala nde impressionnanga Nur yo. das Wort Gottes sollte dich Oye beeindrucken. tikali rien. Das Rest nein. Atoyena rien. Egal mit was du kommst, Ata muta nein. ina forme ni Egal rien. in welcher Form der Mensch zu mir kommt, Ata muta nein. latin Egal wie du rien. dich kleidest, nein. Ata muta te immeuble wana yanga Ja, du sagst, rien. das ganze Gebäude gehört mir, nein. Omoni karo yanga Siehst du dieses Auto, das gehört mir? rien. Nichts. Omoni ni mbongo yanga Siehst du, das ganze Geld gehört mir? rien. Nein. Nous ne pouvons, un enfant de Dieu ne Un peut kind être Gottes impressionné que par la parole. sollte nur durch das Wort Gottes beeindruckt werden. Laisse-toi impressionner que par la Lass dich von dem Wort Gottes beeindrucken. yango nde oza molongi. Dann wirst du ein Sieger. Nous sommes impressionnés par les choses du Aber monde. wir sind beeindruckt von Dingen der Nous Welt. sommes impressionnés par les hommes. Wir sind beeindruckt von Menschen. Nous sommes impressionnés par le Wir matériel. sind vom Materiellen Nous beeindruckt. sommes impressionnés par des choses, Wir sind von par Dingen der Welt, banalité. die vergänglich sind, beeindruckt. C'est pourquoi na suka tozobima l'échec.
Und am Ende sind wir keine Sieger. Moi, nzambe atiki yo mpo matoti atali parcours ya bitumba no ozalaki no impressionné. Am Ende sagt Na er Gott, makambo. du hast mich verlassen. Aber Gott schaut den ganzen Lebenslauf. Ja, und Du warst von Dingen beeindruckt, die nichts mit ihm zu tun hatten. Yango na suki échoué Und am Ende hast du keinen Sieg. oyo tia na moto ya nzambe pamba. Ja, du gibst vielleicht Gott die Schuld. Il n'a rien à voir. Aber er hat damit nichts zu tun. Il a regardé, tu étais impressionné. Er hat dich beobachtet, du warst beeindruckt. Ouais, tu étais impressionné même par ton combat. Du warst sogar von deinem Kampf beeindruckt. Même bitumba ne ko impressionné. Sogar dein eigener Kampf beeindruckt dich. Il y a que Christ, nzambe, quand sa parole ne ko impressionné. Nur sein Wort und Christus sollte dich beeindrucken. C'est pourquoi la Bible dit, celui qui est à moi est plus fort que celui qui est dans le monde. Die Bibel sagt, derjenige, der in mir ist größer und stärker als der in der Welt. Qu'est-ce qui est dans le monde? Was ist denn in der Welt? Yo mo bono pesa ba kombo. Du kannst alles erwähnen, was in der Welt gibt. Ah, celui qui est à moi est plus fort que celui dans le monde. Derjenige, der in mir ist viel größer als der in der Welt. Oh, eza na monde, ya molimo pe ya nzoto. Das geistig und auch materiell. Ne peut pas t'impressionner. Das kann, also alles andere konnte dich Désormais, nicht beeindrucken. que seule la parole puisse t'impressionner. Nur das Wort sollte dich beeindrucken. Oh, nous ce tikali. Der Rest, Attends, t'as mis un diplôme, on a un diplôme, mon auch wenn einer mir ein Diplom rausholt, das beeindruckt mich überhaupt nicht. Parole, il y a que Nur la das parole Wort, qui nur m'impressionne. das Wort. Parce que la Bible dit, Weil die Bibel sagt, tout a été créé par la parole. alles wurde durch das Wort erschaffen. Diplôme ne peut créer mukili. Kann dein Diplom die Welt erschaffen? Mais la parole a créé le monde. Aber die Welt, das Wort hat die ganze Welt erschaffen. Diplôme ne peut créer mutu. Kann dein Diplom einen Menschen erschaffen? Mais la parole a créé tout. Aber das Wort hat alles erschaffen. A créé na banyam. Sogar Tiere. Il y a que la parole. Nur das Wort. Soyons impressionnés par la parole. Lass uns vom Wort Gottes beeindruckt Pas sein. par les hommes. Nicht durch Menschen. On va prier le Seigneur. Wir werden beten. Prie ton Dieu. Bete zu deinem Dis Gott Seigneur, und sag, Herr, je me suis laissé trop impressionner par les ich habe choses du mich monde. lange von Dingen der Welt beeindrucken lassen. C'est pourquoi j'ai été trop combattu et beaucoup échoué. Deswegen wurde ich auch viel bekämpft und habe Misserfolg gehabt. Désormais, Aber ab jetzt j'aimerais me laisser impressionner Lasse ich que mich- par la parole. lasse ich mich nur von deinem Wort beeindrucken. Combattre Bekämpfe. pour la parole. Kämpfe auch für das Wort. Défendre Verteidige que la parole. das Wort. Élève ta voix. Erhebe deine Stimme. Prie le Seigneur. Bete zum Herrn. Au nom de Im Jésus. Namen Jesus.